Halloween noch eine Deko benötigst, dann gibt es jetzt von Own One die hängende Leiche für Halloween natürlich von 27,99 auf 19,99 minus 29%. Zwei verschiedene Variationen. So sieht die hängende Leiche aus. Sie hat LED-Leuchtaugen und kommt sogar mit Soundeffekt und Spinnennetz. Und sie ist 88,9 cm lang. Man kann sie auf dem Boden liegen oder runterhängen lassen. Und wie immer findest du das Angebot in der Videobeschreibung. So sieht sie aus.